Hier ist die Sarah von Jürgenland. Ja, und hier ist der Ralf von Jottenland. Und was machen wir heute? Wir machen hier Bratäpfel und Lagerfeuer. Genau. Um hier Bratäpfel am Lagerfeuer zu machen, da haben wir Äpfel dabei und haben eine Füllung aus Marzipan, Rosine und Mandeln mit dabei. Das Ganze kann man dann noch mit Butter abschmelzen und ein bisschen Zucker oben drüber. Aber wie wir diese Bratäpfel jetzt machen, das zeigen euch die Sarah und ich jetzt hier in diesem Video. Wir brauchen Äpfel, wir brauchen Marzipan und wir brauchen Butter und Mandeln, Rosinen und Zucker. Guck, wir schneiden hinten den Deckel weg. So. Dann nehmen wir den Ausstecher und steche das Kerngehäuse raus. So. Und dann nehmen wir noch den Ausschäler hier. Schau mal. Das ist ein Ausschläger. So. Und weißt du, was da noch reinkommt? Da kommt der Marzipan dann rein. Das legen wir den zur Seite. Das ist mal der eine, den wir brauchen. Jetzt kannst du den hier machen, wenn du möchtest. Mhm. Warte, wie viel Grad? So, jetzt mal. Gut. Jetzt kommt der Ausstecker. Grad rüber. Zu weit an der Rand dran. Du hier ein bisschen vorsichtig, aber dass du nicht über der Rand rauskommst. Aber wenn du keine Rosine magst, kannst du trotzdem mal welche kannst du so, guck, kannst du hinmachen. Dann kannst du hier Rosine reinkneten. So richtig wie ein Teig, dann knete das so. Und dann kannst du noch Mandeln dazu machen. Guck, hier. Das ist jetzt alles zusammen kneten. Reicht das für meinen? Das ist der schönste. Nur nimm den nicht. Aber in zwei müssen wir noch machen. Aber hier müssen wir auch noch reinmachen. Hier. Wer hat den auf den Kopf gestellt? So, Deckel draufkleben. Ne? Draufkleben. Ja, drauf machen. Draufkleben. Draufkleben. Draufkleben hast du doch gesagt.
noch runter. Hallo. Alle, ja. Jetzt kann man ein bisschen Zucker hier rausnehmen, guck. Und hier bleibt Zuckerstreu. So, und zum Schluss, die wo fertig sind, da machen wir überall noch so ein Stück Butter drauf. Das schmilzt nämlich dann schön rein. Willst du auf deins auch Butter drauf haben? Hier läuft mein keine Butter. Keine Butter drauf. Gut, und dann kannst du die Deckel wieder drauf machen. Ja, hier gehört zu dem. Hier. Hier. Das hier gehört zu dem. Hier. Und das Feuer hier ein bisschen richten. Dass wir da. Da ist Feuer dran. Hm? Da ist Feuer dran. Ah, Vorsicht. So. Und jetzt haben wir eine schöne Glut. Stellen wir die Äpfel dahin. Das ist Meiner kleiner soll hier. bestimmt. Ja. Prima. So. Ich erzähle meiner nämlich, der ist so doll. Ja. Hat mir für einen Apfel eingereicht. So. Ja, doll. Jetzt brauchen wir noch einer. Der hier Ja. ist auch voll dick. Der ist auch voll dick. Dann stellen wir den da hin. Guck mal, unsere Bratäpfel. Die Bratäpfel müssen wir jetzt einfach regelmäßig hin und her drehen, bis sie fertig sind. Das gibt heiße Finger, wenn man die dreht. Wir brauchen ein bisschen Geduld, bis sie fertig sind. Einfach, dass sie auf alle Seiten schön einfach durchbacken sind. Der Rand vielleicht auch ein bisschen knusprig wird, sodass der Apfel einfach schön weich ist. Und was meinst du, schmeckt der dir? Ja, geil. Dann werden wir es gleich probieren. Aber bis dahin sage ich mir einfach schon mal Dankeschön fürs Zuschauen. Hat uns sehr gefreut, dass ihr uns zugeguckt habt, wie wir diese Bratäpfel hier machen. Abonniert einfach unseren Kanal, dann seid ihr immer wieder informiert, wenn es was Neues gibt. Und bis dahin sage ich mir Tschüss, euer Ralf von Joddeland und Und das Sarah von Jordan. genau. Und jetzt holen wir uns Besteck und dann machen wir uns über die Äpfel her. Okay? Ja. Ja, gucken wir mal. Oh, sieht ja lecker aus. Ja? Und wie schmeckt's? Lecker. Butterweich hier. Also so ein Bratapfel, der ist schon sehr lecker. Also die Geduld, die wir jetzt gebraucht haben, die hat sich auf jeden Fall gelohnt, hier zu warten, bis die Bratäpfel fertig waren. Super. Und die Füllung natürlich zum Reinlegen.